Ideal und Wirklichkeit von Kurt Tucholsky In stiller Nacht und monogamen Betten Denkst du dir aus, was dir am Leben fehlt Die Nerven knistern, wenn wir das doch hätten Was uns, weil es nicht da ist, leise quält Du präparierst dir im Gedankengange Das, was du willst, und nachher kriegst du's nie Man möchte immer eine große Lange Und dann bekommt man eine kleine Dicke, C'est la vie Sie muss sich wie in einem Kugellager In ihren Hüften biegen, groß und blond Ein Pfund zu wenig, und sie wäre mager Wär je in diesen Haaren sich gesund Nachher erliegst du dem verfluchten Hange Der Eile und der Fantasie Man möchte immer eine große Lange Und dann bekommt man eine kleine Dicke, C'est la vie Man möchte eine helle Pfeife kaufen Und kauft die Dunkle, andere sind nicht da Man möchte jeden Morgen Dauer laufen Und tut es nicht, beinah, beinah Wir dachten unter kaiserlichem Zwange An eine Republik, und nun ist's die Man möchte immer eine große Lange Und dann bekommt man eine kleine Dicke, C'est la vie Oder FanCA Und dann wird man ein paar kleine Dicke, C'est la vie Und dann wird man eine Zone Und dann bekommt man ein paar kleine Dicke Hier kann man das nächste